Das Xiaomi 14 Ultra ist ein tolles Smartphone und vor allem die Kamera ist für mich persönlich aktuell in manchen Punkten sogar die beste auf dem Markt. Aber sie klappert und zwar ziemlich laut. Jetzt wird vielleicht der ein oder andere sagen, das ist komplett normal. Mein Smartphone klappert auch. Aber hört euch das jetzt einfach mal an. Das ist das iPhone 15 Pro Max. Das ist das Samsung Galaxy S24 Ultra. Das ist das Honor Magic 6 Pro. Und das ist das Xiaomi 14 Ultra. Ich hatte in den letzten Wochen locker 5 unterschiedliche Xiaomi 14 Ultra in der Hand und alle, wirklich ausnahmslos alle, haben so laut geklappert. Also falls auch euer Xiaomi 14 Ultra klappert, macht euch keine Sorgen, das ist komplett normal und abonniert gerne meinen Kanal für weitere Videos.